Oh, Spucken haben wir auch schon drauf. Jawohl, mit Licht. Kennen Sie diesen Herrn? Bruder Bernd. Spitzname L. Baldwin. Echt unmöglich. Gut. Reicht schon. Nein, einmal geht schon noch. Einmal geht noch. 3, Also, 2, Alex. 1. Oh. Mach weiter. Licht. Licht. Also wir haben es jetzt derzeit hier Freitag sehr, sehr spät, fast Samstag 0:19 Entschuldigung, 0:19 Wir hatten begonnen mit 2 großen halben Liter Spritzer und jetzt sind wir beim zweiten 0,5er Mai Tai. Und jetzt kommt er. Der Mai Tai ist aber sicher nicht Histamin. Was brauchst du? Naja. Bitte blend auf den Hals. Ja, so weit blendet das nicht. Du. Zähl runter, zähl. 3, 2, 2. Es geht immer wieder. Aus. Mach Licht, ja eben. 3. Ich mag kein Licht, es geht automatisch. 1. Oh, Du willst du rausgehen? jetzt ist so richtig. Oh. Ah! Schau, wie du ausschaust. Wieder. Wirklich, nämlich teilweise. Und ist er wieder aufgeschwemmt. Ah, Entschuldigung, Tom ist auch hier. Tom. Alex. Nur von mir. Meine Wenigkeit. Ah, da haben wir dich wieder. Tschüss. Wie ernsthalten Sie sich damit? 3, 2, 1. Du, ich find's gut, dass du schon grundsätzlich einen Schal mitnimmst. Bist du verkühlt? 3, 2, 1. Mit Anzählen ist das Geilste. Funktioniert auch leider. Ich weiß. 3, 2, 1, ein halb, ein Viertel, ein Sechzehntel. Ei! Schönen Abend noch.